Das war die Werkshow 22. Zu sehen sind viele einzigartige Werke sowie Projektarbeiten und Kolloquien von Studierenden der Fakultät Medien. Die Werkshow gilt als ein Einläuten der Semesterferien. Darin nutzen wir diesen Tag, um das Semester gemeinsam ausklingen zu lassen und eine unvergessliche Sommernacht voller Musik, Drinks und viel guter Laune miteinander zu verbringen. Die diesjährige Werkshow steht unter dem Motto We are the World. Dabei wurde die Werkshow 22 insbesondere von der internationalen Gemeinschaft an der Hochschule Offenburg inspiriert. Hi, mein Name ist Lukas und ich bin vom Projekt API Ron. Wir arbeiten mit objektbasiertem Sound mit einem 3D-Audiosystem. Kommt vorbei, hört es euch an. Ich bin Marc, wir haben 180 Samples, 80% davon selbst gemacht und 64 Kanäle, die wir über die Lautsprecher freien Raum verteilen können. Ja, wir sind hier für ein Kolloquium. Ich bin der Joshua Martell. Ich habe ein Buch gestaltet mit Charakter-Designs, Environment-Designs in Bezug auf Fotobashing und Digital Cating. Hi, ich bin Tanja. Ich habe im U.P. studiert und als Bachelorarbeit im Korpsbuch. Und wenn ihr auch wildverliebt sein wollt, dann lesen es auf jeden Fall. Hi, ich bin der Silas. Ich studiere im UK und in meiner Masterarbeit geht es um das Thema Influencer-Marketing und die Effektivität für die Zuschauer auf der Plattform Twitches. Hallo, ich bin Luca. Ich bin Dennis und das ist Alter Mundlos, Painting in the Year. Ich mache einen Hasenkopf und einen Drachenkörper. Ein paar Bilder, eine Website, Animationen. Und du? Hübschie. Das ist ein Mixed Box. Hi, wir machen hier eine Statement-Kette und fragen aus der Meinung von der Hochschule Offenburg. Und wir machen aus der Meinung von Offenburg Taschen. Sie wissen. Wahlmaschinenbau. Die Mobilisation ist so nicht zu stärker. Welche Farben ist das? Hallo, das ist fair. Das ist die Kartenmühle hier. Das ist die Kartenmühle hier. Das ist die Kartenmühle. Das ist die Kartenmühle hier. Das ist ein Cr themselves. Das ist's für ein Kartenmühle. Lass das amendment Das war's. Das war's.